Ja, pass auf, wie wird's denn ausschauen? Am helllichten Dog. Ich will die Prob fahren. Wie siehst du? Hey, da schau. Ja gut, das hockt da deutlich besser, gell? Die Drohne e bissel wegrupfen. Für die Kopffreiheit. Ja, pass auf. Wir machen nur die Fenster rein. Ja, mir fehlt e Fenster. Waren unten schon welche drin? Moment. Ja gut, die hat sich verbrunzt. Da unten haben wir schon, pass auf. Oben drüber zwei und da drei Fenster. Da in zwei Fenster, da muss ich allerdings von draußen noch nicht. So, drei Fenster. Dabei muss ich allerdings in den Creator-Modus. Weil die Fenster hab ich noch nicht freigeschaltet. Kommt der praktisch da rein, oder? Da zwei Platz, dann Fenster. Kann nicht stimmen, Mann. Muss stimmen. Dann haben wir wieder zwei Platz. Und wieder Fenster. War praktisch do Fenster, oder? Passt das? Und vier hoch. Ja, der Baum, das ist der Plan. So, wir hätten da hinten noch einen Platz, gell? Da ist perfekt für die, oder? Hätt ich fast gesagt. Dann ein Eingang. Was war denn da drin? War das nicht mein Plan für mein Museum? Kann das sein? Weil da ist dann Zugang. Und da war ich drin geworden. Der war keiner mittig, seht ihr das? Ja, meine Ausstellung. Das hat bei zartem Geklimper. Da die Doppeltür. Dann geht der wieder schön aus. Mein Brick Wall. Wer sollt am besten da bleiben? Pass auf, ein Sackerl. Hat der Bub beschissen. Eiskalt. Ein echter Bayern Schütte, gell? Aber grad ausnahmsweise, weil ich zurzeit nicht craften kann. Dort ein Fensterlein. Da muss die Lampe weichen. Mit was für einem Abstand? Da 4 Abstand, dann Fenster. Und dann zwei. Ja gut, ich wollt grad sagen, die Aussichten sind ein bissel beschränkt. Zwecks die Baum, aber sieht eh nicht aus. Bei denen dreckigen Fenster. Da wollt ich gar nicht auf. Wie schaut's aus mit den Lamperl? Die Gaslaternen. Ja, aber geh, in Hülle und Fülle. Da über die Fenster, ha? Da man ich leicht bestimmt aus. Wie du platziert. Wenn wir aufpassen, gell? Oder möchtest du mit anderen Lampen? Weil wenn ich so viele Gaslaternen hab, dann leicht es wie ein Christbaum. Pass auf. Ja gut, da rum is eins mehr, gell? Aber ja, da rum kommt ja die Mauer da. Oder zwei Fenster. Man später rein, oder? Du Heiliger, der Baum genau vorm Fenster, gell? Alles gut, is sie zugewuchert. Da is einmal Rastermann. One, zwei, vier. Schon, gell? Ebenfalls vier. Also ich sag, das schaut geil aus. Da runter, runter sieht er nix. Die sieht er grad. Von hinten, oder? Die obere Reih. Geht das? So, da brauchen wir jetzt. Oh Scheiße, die fliegt dick. Ja, ich sag, das machen wir mit die Slabs. Eine Decke aus Slabs. Die bringt ja was. Aber ich weiß nicht, für ein Museum. Muss das so hell sein? Ich mein, die bringt ja nix, oder? Bumm, hilft nix. Nochmal da um. Ja, es gibt ein bissel mehr an Lamperl, seht ihr das? Und die meisten Scheiße, wo kann ich noch nicht craften? Zu meinem Leid. Industrial Light. Seht ihr das? Das macht's besser. Ein Sackerl, seht ihr das? Der war der Nikolaus. Er bracht mir die guten Gaben. Ja, die Lump. Und dummer, so, das sehen wir schon. Wahrscheinlich genau da drunten gleich, oder? Aber erst einmal die Decken da. Die gefällt mir noch nicht. Was sagt er, mein Inventar voll? Wie gibt denn sowas? Kann doch gar nicht sein. Pass auf, da schmeiß ich dann. Brauch ich den Baum noch? Wahrscheinlich nimmer, oder? Den Scheiß brauch ich eh nicht. Vielleicht hol ich mir einfach per Blueprint. Also einen runden Baum. Der ein bissel herbstlich ausschaut. Ich mein, die macht ja ganz gut. Pass auf, die Reih brauch ich nicht. Den passt einfach mit zu da. Und dann werd ich da einen Schrägen hinziehen, tät ich sagen. Da einen Schrägen runnerziehen. Da grad um und da wieder uff. Oder wir arbeiten wieder mit Balken, ha? Was sagt ihr dazu? Bumm, so machen wir's. Aber dabei brauch ich jetzt Limestone Slabs. Oder hast du, warte mal. Das seh ich gar nix. Marsch zurück. So, sag näher, was gibt's denn an Labs? Adobe's Lab. Mit dem nimmer, Adobe's Lab. Is auch ein bissel heller. Oder der Brick Wall und wir farben nei. Ein bissel heller. Bruder, das muss ich auch probieren. Oh, da draußen schon Leit, gut. Ich glaab, das macht was her, wenn's einmal finster is. Aber sagt dann keine Puste mehr. Macht nix. Schnaps eine. Dann rennt's schon wieder. Bei der Zieh da hinten, ich hab bestimmt wieder en Fisch. Der fährt mit dem Fisch. Was hat denn sie? Hat er was? Hat nix. Was sagt sie? Fehler. Der Ranger Karottenfisch. Und jetzt hat was? Die bescheuert. Hätt ich entscheiden können, gell? So, wir müssen wieder mal ablegen. Ich hab zwei Kreppel dabei. So, ihr Fensterlein, ihr bleibt da. Und dann brauch ich noch hinten e Tür. Fenster und Türen. Geht das da rein, ja? Aha, seht ihr das? Pure Schlamperei. Wir wollten Slabs, gell? Limestone Slab. Adobe Slab hab ich nicht, oder was? Der Adobe Wall. Der schaut ein bissel grau aus, gell? Den kenn ich net, der Kruzifix. Oh, die brauch ich dafür. Meine Ziegel. Aber ich hab noch was. Du, so, wie schaut das aus? Jetzt, wenn ich die da einfarb in Weiß. Macht das gut für Decken? Wie schaut das aus? Ah ja, ganz weiß. Seht ihr da einen Unterschied? Minimal, oder? Ein Mariachi. Wobei ich sag, das ist gut. Im Vergleich jetzt. Limestone. Ja gut, der Limestone is heller, gell? Mir machen den do, tät ich sagen. Ah, Dope Wall, do haben mer noch was. Aber wie hat den? Wart einmal, wie schaut der aus? Ein Dope Slab. Pass auf, Limestone. Es is Limestone. Original, gell? Da nidder. Und ein Dope Slab. Natürlich original. Der wird ein bissel dunkler sein. Wobei, es geht auch, gell? Der schaut aus wie verputzt. Möcht ich den nimmer. Ich glaub, der is besser. Das heißt mehr Dope Wall. Pass auf, Canyon Stone, welchen nimmst du denn hier? So, den durchdruschen. Pass auf, Ziegel, du bleibst da. Und Mister Limestone bleibt auch da. Wo sind meine Slabs? Schreibt man so, gell? Hab ich grad gesehen. So, das heißt, wir brauchen jede Menge Slabs. Wobei, die kann ich doch mal produzieren. Und notfalls nemm ich den noch mit. Falls du brauchst. Weil der Prozessor, brauchst du den? Normal nicht, oder? Ja, du Heiliger. Schon wieder finstere Nacht. Heftig, da hau ich zu in der Nacht. Mit der Brotpfann. Den Schweindel immer fleißig auf die Schnauze. Der Schelle gefällig. So, ich glaub, meine Rüstung ist ein bissel angeschlagen, oder? Sie leuchtet zumindest schon mal gelb. Rechts unten. Wie ist der Zustand? Bescheiden, oder? Ja, wir sagen ausbaufähig. Moment, ich wollt eigentlich da aussehen. Mit Obsidian Floor, den hab ich noch dabei. Aber e schini Dier hat er do, ne? Ich mein, für Museum. Wart einmal, was gibt's noch? Die Türen. Galactic Bay Door. White Wood Door. Hidden Temple Door. Haunted Door. Gingerbread. Bedrock Door. Ich glaab, den hab ich freigeschalten, oder? Bedrock Door, wobei geht. Craften ma so. Ey, ma muss aa net bescheißen, oder? Grad ab und zu.